Das sind die Erkennungsmerkmale der Schafgarbe. Die Blätter sind gefiedert, fein zerteilt und wechselständig. Die Blüten der Schafgarbe wachsen in dichten, flachen Dolden und haben kleine weiße bis rosafarbene Blüten. Der Stängel ist aufrecht, kantig, leicht behaart und wird 30 cm bis 1 m hoch. Die Schafgarbe wächst auf Wiesen, Weiden und Wegrändern und hat einen aromatischen, leicht würzigen Geruch.